Haut um 3. Faste Sonntag begrüßen Sie euch aus der Kirche vu Biessen, wie wir drauf Funheit Sondes Mass. Die Mass wird gefeiert wird Daffer von der Corona-Pandemie zu Lützburg an ganz Europa. Et sangen de Gruppe von den Angel Singers von den Bieser Massendinger, ob der Orgel spielt Katharina Strachtova, ob der Gitarre Emanuel Schmidt, dat ganz innner der Leitung von Patrick Schmidt. Wir hören als Orgel Entrée Say Something von Christina Aguilera. Donno sangen wir Arms von Christina Perry. Dann aus dem Laudate Dominum, Kyrie, Trouvé dans ma vie, Nous le croyons, Perrine Baba, Kumbaya my Lord, Agneau glorieux, Amazing Grace, und als Schlusslied We Are the World. Durchel spielt als Sorti Holubi Dum vom Jaroslav Ulir. Masket gehalen vom Kardinal Jean-Claude Hollerich, Erzbischof von Lützeburg.
Am Namen vom Papa, vom Jungen, vom Heiligen Geist. Der Frieden, sief mat ihr. 657 Leute sind zu Lützeburg am Covid gestorben. Das sind 657 zu viel. Leben, Erfahrungen, Hoffnungen, Fried, Leid, all das, was das Leben ausmacht. Und dann die viel Leute, die sich allein spüren, die isoliert sind, die Angst haben. Das muss will wir für ihr schalen, für das der Courage kriegt, Lebensfried. Und wir wollen auch aller gedenken, die in Europa und dem Coronavirus gestorben sind, an darin leiden. Und so wollen wir am Kyrie die Leid von der Welt an dem Herrgott in Hände legen. Lasset uns beten. Allmächtiger und ewiger Gott, du bist unsere Zuflucht in jeder Gefahr. An dich wenden wir uns in unserem Schmerz und bitten dich voll Vertrauen. Hab Erbarmen mit unserer Not. Gewähre den Verstorbenen die ewige Ruhe. Tröste die Trauernden. Heile die Kranken. Schenke den Sterbenden den Frieden, den Pflegenden Stärke, den Verantwortungsträgern Weisheit und ermutige alle, sich einander in Liebe zuzuwenden, damit wir gemeinsam deinem heiligen Namen die Ehre erweisen. Darum bitten wir durch Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Lesung aus dem Buch Exodus. In jenen Tagen sprach Gott auf dem Berg Sinai alle diese Worte. Ich bin der Herr, dein Gott, der dich aus dem Land Ägypten geführt hat, aus dem Sklavenhaus. Du sollst neben mir keine anderen Götter haben. Du sollst den Namen des Herrn, deines Gottes, nicht missbrauchen. Denn der Herr lässt den nicht ungestraft, der seinen Namen missbraucht. Gedenke des Sabbats, halte ihn heilig. Ehre deinen Vater und deine Mutter, damit du lange lebst in dem Land, das der Herr, dein Gott, dir gibt. Du sollst nicht töten. Du sollst nicht die Ehe brechen, du sollst nicht stehlen, du sollst nicht falsch gegen deinen Nächsten aussagen, du sollst nicht das Haus deines Nächsten begehren, du sollst nicht die Frau deines Nächsten begehren, nicht seinen Sklaven oder seine Sklavin,
sein Rind oder seinen Esel oder irgendetwas, das deinem Nächsten gehört. Wort des lebendigen Gottes. Lob sei dir, Herr, König der ewigen Herrlichkeit. Lob sei dir, Herr, König der ewigen Herrlichkeit. Herr, du bist der Retter der Welt. Gib mir lebendiges Wasser, damit mich nie mehr dürstet. Lob sei dir, Herr, König der ewigen Herrlichkeit. Der Herr sei mit euch.
und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. Ehre sei dir, o Herr. Weil de Juden hier d Pessachfest no bei war, ass de Jesus op Jerusalem eropgang. Am Tempel huet hien d'Viehhändler fand, die Ranner Schof an Dauwe verkaaft hunn, an Geldfiesler, déi do sozen. Dun huet hien als Strecker eng Geissel gemach, an sie alle Gur aus dem Tempel herausgedriffen, d'Schof so gut wie d'Ranner. De Geldfiesler Jesuen huet hien ausgeschott, an hier Dëchach ëmgeheit. An zu denen, déi Dauwe verkaaft und sot hien, guckt, dat Datei alles ewäch kënnt. Halt op, aus mengem Papsingem Haus e Joer Macht ze machen. Sing Jünger hunn sich drun erinnert, dat geschriwe steht, den Eifer fir den Haus frisst mich op. Den hunn Juden hien zuriets gestalt asoten, wat für ein Zeichen gest du eis, fir zu weisen, dass du dat do machen darfst. De Jesus huet hinne geantwort, rabt es en Tempel auf, an 3 Dich riecht den Ische nies op. Dorop sinn, so den Juden, 46 Jahre lang gouf in diesem Tempel gebaut, an du willst ihn an 3 Dich oprichten. Hien aber huet vom Tempel vor segem Leib geschwat. Wie hien Herrno aus dem Tod erwächt gewar, wo sing Jünger sich daran erinnert, dat hien das gesot hat, an sie hun der Schrift an dem Jesus singem Wort gegleft. Wie die Jesus Pessachfest zu Jerusalem war, hun der viel Zeche gesehen, die hier gemacht huet, an sie hun u sein gegleft. Die Jesus selber aber huet sich ihnen nicht uvertraut, weil hien sie alle gut erkannt huet. An hien hatet auch nicht neidig, dat een him geif iwwer Mënsche Bescheid zoen. Hien hat nämlich erkannt, wat am Mënsch spannend dran ass. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. De Leif Leiit ha an déser wonnerscheiner Kirch. Leif Leiit a wo alle Guten, déi déiwer d'Medien mat eis verbonne sit. Mir hunn so e Bild vun der Gutheet vum Herrgott. An Haut an de Lesungen, do heier mat da Wieder, die ganz fordernd sinn. Fir d'éicht als Lesung, die 10 Geboter, an dann d'Evangelium vu de Jesus mat enger Geissel, d'Leit, die Handel dreiwen am Tempel, erausschot. Wéi passt dat bei dat Bild vun dem gute Gott? Mehr als Gott, als Gott vom Liewen. Den Herrgott huet all Menschen immens gär. An will, dass es gut geht. An dürfe dann noch die 10 Gebote, die an der Spruch von ihrer Zeit verfasst sind, an der Mentalität von der Zeit, mit die soen, was denn am Fongel machen muss, für Frau zu sein am Leben. Weil, wenn die 10 Gebote nicht hält, da gëtt liewe so eng Rutschbahn, wo et no inne geht, wo et an de Noten am Dreck land.
Und dann noch die Verdreibung von den Händlern aus dem Tempel. Guckt, Jesus agiert am Tempel. An wie oft haben wir alle Guten, und du beziehen ich auch den Bischof und Pasteer mit an, wie haben wir aus der Religion etwas gemäht, was uns profitiert. Wo ihr mehr Sohn hat, oder mehr Murcht hat, mehr Abfluss hat. Und wo wir uns dann am Fongel selber an den Zentrum stellen. Und nicht den Herrgott an den Zentrum stellen. Und noch das als ein Holzweh. Weil, ja, da können wir nicht glücklich gehen. Da gieren wir immer noch mehr Reichtum, noch mehr Murcht, noch mehr Abfluss, für besser angesehen zu gehen. Und das ist eine Spirale, die da kein Ende kriegt. Der Jesus proposiert als Leben. An ewig Leben. Wenn auch für seine Auferstehung so prophetisch schwätzt. Und das heißt, Leben, die Krise vom Covid, die weist als auch, was das Leben, menschliches Leben eigentlich ausmacht. Du hast für allem den Dusch nur Leben selber. Du hast den Dusch nur menschlichen Kontakt, nur Freundschaft, zusammen sein. An all das andert, all das, was wir besitzen, was wir haben, können das nicht ersetzen. Wir gehen durch die Corona sozusagen, ob als Menschlichkeit selber zurückgeworfen. An die Menschlichkeit, das heißt doch ganz armselig. Wo man duscht und nur Leben, nur Leben, nur Kontakt. Wo wir wirklich den anderen brauchen. Aber wo das, was wir haben, kein Ersatz kann dafür sein, für das, was wir sind. Das weist sich an alle Verbote, die wir haben, Kontaktverbote, Restaurants, die zu sind und so weiter. Ja, der menschliche Kontakt, die Freiheit, anderen Menschen zu begegnen, ihnen tanzen gehen, sie zu ermärmeln, das fehlt uns. Der Mensch ist als einer Struktur hin ob lebt ugelöscht. Lebt zum Herrgott, lebt zu den anderen Menschen. Lebt das so groß Wut, das sind natürlich die engste Familie, die Leute, die gern hat, und nächster Platz. Mit der Götte doch so ein Sozialleben, eine Sozialfreundschaft, die geht bis bei die schwächsten Members von unserer Gesellschaft, für die wir alle gute Matt verantwortlich sind. Und da weist sich dann die große Botschaft vom Christentum. Und da das eine Botschaft von Hoffnung und von Trost. Weil die Botschaft seht, es kann auch so schwarz sein, es kann auch so hoffnungslos sein. Sogar, wenn wir am Spital liegen, an einem Beatmungsgerät angeschlossen sind, wenn wir also lang führen wie nie, dann, auch dann, ist die Hoffnung da, dass den Tod am Längsinn nicht dann ist, mit dass du noch ein Leben, ein Gott, das was wir Himmel, was wir Ewigkeit nennen, dass da dabei wart, dass das ein Zentrum von unserer Religion ist, dass Christus als Erste von den Todischen auferstanden ist, heißt Leben zu schenken. Und das lebt leid als keine Vertröstung über jenseits. Weil das Leben, solange wir atmen, haben wir das Leben. Und Leben, da das am Fongehol die Grundfried, die
eis Sinn gëtt. An all Moment, wo wir atmen, wo wir leben, kann das eis Fried und Zufriedenheit gehen. Ja, Christus als von den Todischen auferstanden. Und das gibt eisem Leben hei eine andere Qualität. Und so können wir nicht nur die Corona-Zeit überstehen. Wir können aus der Pandemie etwas lernen. Wir können darunter wachsen. Wir können als Mensch sie wachsen. Und vielleicht sind wir dann bereit, Mann die Welt von unserem Zentrum, von unserem Egoismus hier zu gesehen, mit delen zu können, an die universelle Freundschaft mit allen Menschen zu leben, egal was sie leben und egal was sie denken. Die liebe Leute, das wünschen ich euch alle gut an dieser Corona-Zeit. Bleibt gesund, aber halt Courage. Amen. Zu Jesus Christus, den eiste Weg zu wourisch der Liebe weist, losse wir beten. Für die verantwortlich an der Kirche, eng Rückbesinnung op de Geest vom Evangelium an e konsequent, courageiert Antreten für die christliche Botschaft. Christus heia eis. Christus heia eis. Für eis selber, wann wir Wahrhaftigkeit ringen, Courage zur eigener Meinung zu stehen und das auch gegen Widerstand zu verteidigen. Christus heia eis. Christus heia eis. Für all, die a Politik a Gesellschaft Verantwortung drohen,
mir beherzend Antreten für Menschenrechte, für Gerechtigkeit und Solidarität. Christus heia eis. Christus erheie eis. Für als Jugendlich und für all Menschen, die nur Sinn an dem richtigen Lebensweg sichern, Begegnungen und Fügungen, die ihnen weiterhelfen. Christus heia eis. Christus erheie eis. Wir beten auf diesem Sonntag ganz besonders die Betroffenen an dieser Corona-Pandemie, für die Kranken, für Familien, für Doktoren und für all die, die an der Pflege von den Kranken tätig sind. Christus heia eis. Christus erheie eis. Für die Verstorbenen von der Corona-Pandemie wollen wir beten, heute zu Lützeburg, in Europa, auf der ganzen Welt. Christus heia eis. Christus erheie eis. Herr Jesus Christus, bei dich feiern alt wir, du gehst als Richtung ans Ziel. Liegt als Ahnen als Herz, für das wir das gut erkennen, und doch da couragiert machen. Dafür beten wir Haut an all dich von unserem Leben. Amen. Betet, Brüder und Schwestern, dass mein und euer Opfer Gott, dem allmächtigen Vater, gefalle. Nimm an, o Herr, die Gaben,
die wir in dieser Zeit der Gefahr darbringen, und mache sie für uns zu einer Quelle der Heilung und des Friedens. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Erhebet die Herzen. Wir haben sie beim Herrn. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, allmächtiger Vater, zu danken und dich in dieser Zeit der Buße durch Entsagung zu ehren. Die Entsagung mindert in uns die Selbstsucht und öffnet unser Herz für die Armen. Denn deine Barmherzigkeit drängt uns, das Brot mit ihnen zu teilen, in der Liebe deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Durch ihn preisen wir deine Größe und singen mit den Chören der Engel das Lob deiner Herrlichkeit. Ja, du bist heilig, großer Gott. Du bist der Quell aller Heiligkeit. Darum kommen wir vor dein Angesicht und feiern in Gemeinschaft mit der ganzen Kirche den ersten Tag der Woche als den Tag, an dem Christus von den Toten erstanden ist. Durch ihn, den du zu deiner Rechten erhöht hast, bitten wir dich. Sende deinen Geist auf diese Gaben herab und heilige sie, damit sie uns werden, Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Denn am Abend, an dem er ausgeliefert wurde und sich aus freiem Willen dem Leiden unterwarf, nahm er das Brot und sagte Dank, brach es, reichte es seinen Jüngern und sprach, nehmet und esset alle davon. Das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte ihn seinen Jüngern und sprach, nehmet und trinket alle daraus. Das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Geheimnis des Glaubens. Deinen Tod, o Herr, verkünden wir, deine Auferstehung preisen wir, bis du kommst in Herrlichkeit. Darum, gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis des Todes und der Auferstehung deines Sohnes und bringen dir so das Brot des Lebens und den Kelch des Heiles dar.
Wir danken dir, dass du uns berufen hast, vor dir zu stehen und dir zu dienen. Wir bitten dich, schenke uns Anteil an Christi Leib und Blut und lass uns eins werden durch den Heiligen Geist. Gedenke deiner Kirche auf der ganzen Erde und vollende dein Volk in der Liebe, vereint mit unserem Papst Franziskus, unserem Bischof Jean-Claude und seinem Weihbischof Leo, allen Bischöfen, unseren Priestern und Diakonen und mit allen, die zum Dienst in der Kirche bestellt sind. Gedenke aller unserer Brüder und Schwestern, die entschlafen sind, in der Hoffnung, dass sie auferstehen. Nimm sie und alle, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind, in dein Reich auf, wo sie dich schauen von Angesicht zu Angesicht. Vater, erbarme dich über uns alle, damit uns das ewige Leben zuteil wird, in der Gemeinschaft mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, der Trösterin der Betrübten, mit dem heiligen Josef, ihrem Bräutigam, mit deinen Aposteln, unseren Pfarrpatronen, den heiligen Willibrord und der seligen Jolanda und mit allen, die bei dir Gnade gefunden haben von Anbeginn der Welt, dass wir dich loben und preisen durch deinen Sohn Jesus Christus. Durch ihn und mit dem und in ihm ist dir Gott allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Und so wollen wir zusammen beten, wie Jesus uns gelehrt hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Der Jesus hat zu seinen Aposteln gesagt, der Friede losen ich euch, mein Friede ginn ich euch. Dafür beten wir lo. Herr Jesus Christus, guck nicht ob bei Sünden, ob bei falschen Erstellungen, ob das, was wir falsch machen. Maar guck ob der Glaube von deiner Kirche. Gib ihr, wie dein will, als Einheit und Frieden. Der Friede des Herrn sei alle Zeit mit euch. Und mit deinem Geist. Der Friede vor Christus.
So spricht der Herr, kommt alle zu mir, die ihr mühselig und beladen seid. Ich will euch erquicken. Seht Christus, das Lamm Gottes. Er nimmt hinweg die Sünden der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund.
wir wollen nachher Gott, aus deiner Hand haben wir die Medizin des ewigen Lebens empfangen. Lass uns durch dieses Sakrament die Fülle der himmlischen Heilung erlangen. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. De leif leidech mengle schwätzen an um vun ei Sal Gue, wannnech dëser Initiativ vun de Massendennger fir ze sangen. E grosse Merci ausstrecken. Dat war fantastisch. Du huet Flottlieder gewählt, déi engem wirklichcher Laben besser ze bieden. Ech kon dat duch Lieder machen. An schwng dut viel Leiit doch doheem froh gemet. Schmengen Poren Pastoren kënne stolz sinn op Bierch. Im Schidefall als Bëchof Sinnestaat. Es ist stolz, dass Dir so Initiativen huet, dat das richtig flott. Da will man dann nach den Herrgott sei Sege bieten, dass man dieser Zeit vu Krise, vu Pandemie de Gu an Locht vum Liewe net verleieren, me verdeive kennen.
Den Herr sief mat Ich. Den allmächtige Gott soll die Szenen behitten, lo an all Tag von ihrem Leben, der Pap, der Jong an den hellische Geist. Geht am Friede vor Christus. Wir haben die Eucharistie gefeiert mit der christlichen Gemeinschaft zu Bießen. Der nächste Sonntag überdrohen wir die Mass von der Girster Klaus. An los schalten wir zurück an den Studio.